Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir befinden uns ja hier in der Station der König. Wir haben ja alle unsere Relikte in der letzten Folge verkauft. Dort habe ich irgendwie über 16'000 Gil bekommen, also schon ziemlich ausprägt. Weil wir da ja müssen nochmal auf Mistmund gehen, weil die Frau im Zelt einfach unseren Talisman verschluckt hat und uns nachher angeboten hat, für 12'000 Gil ein Geschenk zu bekommen. Also wir haben ihr ja unser gratis gegeben und sie verlangt jetzt Geld dafür. Das ist ja schon eigentlich ziemlich unverschämt. Sie will uns ein Geschenk geben für 12'000 Gil. Und jetzt schauen wir mal nach, ob sie uns komplett abzockt, was ich natürlich nicht hoffe, weil wir wissen, was mit der Miramail passiert ist, nachdem sie uns abgezockt hat. Dann wollte ich nicht wissen, was ich mit ihr anstelle, wenn sie uns jetzt abzockt. Aber schauen wir mal nach, was sie da uns hat. Du möchtest ein Geschenk, Giri? Gib mir Geo und erhältst ein Geschenk. Sie hat etwas gratis von uns bekommen, verlangt jetzt 12'000 Geo. Aber ich habe keine andere Wahl und probiere es jetzt einfach mal aus. 12'000, ah, tut das weh. Au, tut das weh. Weh! Hat die das jetzt gerade rausgeschissen? Oh mein Gott, okay, betrachten. Unzerbrechliches Herz. Okay, also blöd gesagt hat sie jetzt unser Geschenk verschluckt, hat das für 12'000 Geo wieder aus ihrem Füdli rausgelassen, aber dafür haben wir jetzt den Sockel bekommen, dass er nicht mehr zerbrechlich ist. Und zwar erhöht die Gesundheit des Trägers und ermöglicht es ihm, mehr Schaden einzustecken. Dieser Talisman ist unzerbrechlich. Das heisst, ich weiß gar nicht, ob wir das jetzt mit allen drei Sachen machen können, aber auf das wollte ich mich jetzt ehrlich gesagt nicht einlassen, weil nochmal 12'000 Geo werde ich so schnell nicht zusammenbekommen. Aber dafür würde ich jetzt sagen, wir machen das gerade mal direkt auf den Weg ins Kolosseum, weil das nächste Ziel wird jetzt sein, das Kolosseum überstehen. Also, dass wir dort mal wirklich gut vorankommen, dass wir dort jetzt sicher mal Challenge Nummer 3 einwandfrei anbekommen. So. Ich denke, dass wir nämlich das mal noch mit guten Chancen sind. Ich habe mich ja ziemlich verbessert im Spielen. Also, meine Spielskills haben sich nicht verschlechtert, sondern nur plus minus ein bisschen verbessert. Und darum würde ich sagen, Challenge Nummer 3, wir kommen, weil für das können wir dann auch einen Sockel mehr tragen. Und dann müssen wir noch schauen, dass wir unbedingt die 26 Essenzen zusammenbekommen. Ich würde sonst sagen, sonst müssen wir uns dann wirklich nochmal am Dungeon-Verteidiger stellen. Aber das würde ich sagen, das verschieben wir dann auf ein anderes Mal. So, ab ins Kolosseum! Schon wieder! Aber ich glaube, das schafft niemand wirklich im ersten Versuch. Ich glaube, da hat jeder mal ein paar mehrere Versuche gebraucht, um das überhaupt irgendwie anzubekommen. Darum lassen wir das mal so stehen. So. Nein, ich mache immer den gleichen Fehler. Ich mache immer den gleichen Fehler. Aber das Einzige, was ich jetzt nicht gemacht habe, ist, was ich eigentlich hätte gemacht könnte, mal ausprobieren, ist mit dem Traumnagel. Nein, das funktioniert bei dem nicht. He? Ah, schade. Schade, schade, schade. Schade. Hätte ja können sein. So. Ah, nein, nicht zu weit runter. Ich muss eigentlich rauf. So. Dann dürfen wir uns den ganzen Weg wieder gegen oben antun. Ich glaube, es gibt eben einen leichteren Weg, aber ich habe den bis jetzt nicht bestanden. Nein, die kann man nicht schlagen. Ich muss das eben immer ein bisschen mehr ausprobieren, in der Hoffnung, dass es irgendwie klappt, dass wir eben noch Essenzen bekommen. Es nervt mich so sehr, dass nur 26 Essenzen fehlen. Aber was soll ich machen? Was will ich machen? Ich kann nichts daran ändern, Mann! So. Einmal alles aufwärts. Dann hauen wir. Mann! Also wegen dem, dass mein Spielskill besser geworden ist, da bin ich jetzt schon wieder langsam ein bisschen am Zweifeln. Aber genau, jetzt können wir da schon mal ein bisschen gegen die trainieren. Aber die nerven mich. Ich schaffe es einfach nie, wirklich einen Weg zu finden, um durch sie durchzukommen oder irgendwie sie können gut abwehren. Aber dann hoffe ich, dass wir das in der Arena schon mal ein bisschen besser anbekommen. Die Seelen behalte ich jetzt einmal noch auf mir. Nice, okay, so funktioniert das natürlich gut. Ich glaube, da müssen wir noch links. Ich hoffe, ich bin richtig. Mal schauen schnell auf der Karte. Ja, das kommt gut, das kommt gut. So, da haben wir ja wieder einen Weg, wo wir rauf müssen. Dann da rüber. Gehen wir nicht gegen den Pinsel da. Mann! Hätten wir doch noch eins gehauen. Komm, jetzt füllen wir doch noch unser Leben schnell noch. Lieber bis Vorsicht anstatt Nachsicht, würde ich jetzt mal sagen. Nachdem wir jetzt so einen ausgescheiterten Talisman auf uns tragen, da bin ich halt ein bisschen verwirrt, wie die das genau anbekommen hat. So, ich glaube, wir sollten jetzt ganz langsam sollten wir uns am richtigen Ort befinden. So. Jawohl, jetzt noch einmal alles aufwärts und dann sollten wir eigentlich schon da sein. Kann ich nicht da aufwärts irgendwie? Muss ich da nicht da? Ah, komm, dann gehen wir halt unten durch. Ich hab jetzt gedacht, ich kann mir die Gegner da ersparen. Aber die haben wir ja auch gut so gelöst. Mann! Muss ich überhaupt da durch? Muss ich mir schon noch anschauen. Nein, weiter rüber. Gut. Komm, die überspringen wir. Die können wir ja irgendwie. Wow! Die hat da gerade totalen Sachschaden gemacht, ihre eigenen Kollegen getötet. Dann nehmen wir natürlich das überbliebene Geo mit. So, bin ich da richtig? Ich glaube, ich bin richtig. Jawohl! Ich muss mir unbedingt mal den anderen Weg nochmal anschauen, wo es leichter ist, zum Kolosseum zu gelangen, anstatt immer da versuchen, irgendwie einen riesen Parkourlauf zu machen, bis ich mal da bin. Dann würde ich sagen, dann hocken wir ganz kurz schon mal aufs Bänkchen ab. Schaut mal, ob wir noch irgendwelche anderen Sockel mitnehmen, und dann versuchen wir schon mal den ersten Versuch wieder in Kampf. Jetzt ist die Frage, soll ich Webenlied mitnehmen oder soll ich das rausnehmen? Den Kompass brauchen wir sicher auch nicht. Ich würde aber zu 100% sagen, den scharfen Schatten nehme ich mit, wie auch Seelenfänger, dass wir wirklich genug Seelen am Start haben. Ich bin aber schon am Überlegen, ob ich Schwarmblut soll mitnehmen soll, damit wir halt wirklich selbstregenerierendes Leben haben. Aber dann ist halt immer noch die Frage. Eigentlich könnten wir einmal noch Schnellfokus ausprobieren. Es gibt viele so Sachen, die wir eigentlich noch könnten ausprobieren könnten. Aber ich würde sicher mal sagen, komm, wir nehmen mal den Nangenagel mit. Ich bin sogar am Überlegen, ob wir den schneller Hieb mitnehmen. Ich weiß aber nicht, ob man den wirklich grossartig könnte brauchen. Da würde ich vorher wieder sagen, nehme ich die zwei Sachen mit für guten Passivschaden. Und dann haben wir noch ein Plätzchen frei und dann nehmen wir noch den Sporenpilz mit. Ich würde sagen, wir versuchen jetzt mal in dieser Kombination und dann schauen wir mal nach, ob wir das irgendwie anbekommen. Und was ich sicher mal noch mache, ist da ein kurzes Battle mit unserem Kollegen halten. Dass wir da unsere Seelen gemütlich nachfüllen können, dass wir da sicher mit genug Seelen am Start eigentlich in den Kampf reingehen können. So. Und dann würde ich sagen, dann tun wir uns das letzte Mal, also für mich, ich denke, wir schaffen das jetzt. Prüfung des Narren, zum letzten Mal an der Prüfung vom Narren stellen, um nochmal einen Talismanplatz mehr zu bekommen und gleichzeitig auch noch ziemlich viel mehr Geo. Und so haben wir dann auch das Kolosseum, glaube ich, soweit ich das verstanden habe, im Kompletten abgeschlossen. Würde ich sagen, let's go! Jetzt muss ich mich einfach nur noch konzentrieren, alle zusammen. Jetzt geht's los, jetzt geht's los. Ich bin da, wey! So. Ich mag mich noch so knapp erinnern, was genau jetzt alles wird erscheinen. Ja, komm. Machen wir schnell nicht langen Prozess. Ah, jetzt bin ich genau in das reingejumpt. Das ist nicht gerade das Praktische gewesen. Du wirst jetzt eh auf mich zukommen. So. Falscher Ort. Ich hätte mir an einem anderen Ort Päuschen machen. Jetzt haben wir da aber meinen Hassgegner wieder. So, ich würde aber sagen, ich mache mich schnell ab auf die andere Seite. Dann können wir nämlich gemütlich mal unser Leben einmal nachfüllen. Genau, du kannst jetzt eigentlich hier reinkommen in meine Stinkwolke. Ah, das hat nicht so ganz funktioniert. So, dann bist du schon mal ab da. Ah, Mann, mühsam, mühsam. Ich versuche mein Leben nachfüllen, bevor die kommen, genau. So, das haben wir ja irgendwie schon mal gut überstanden. Da bleiben wir drauf, weil da können wir jetzt die Stacheln nehmen. So, nice, nice, nice. Bis jetzt läuft das schon mal gut. Da ist der gefährlichste Gegner der Grüne, da müssen wir einfach schauen. Ah Mann, dass ich da noch reingekumpelt bin. Ah, das ist gerade ein bisschen dümmer, was da passiert. Aber ich glaube, ich fühle mir jetzt einfach zuerst mal gemütlich mein Leben an. Genau, der stirbt jetzt so. Komm an. Ach, der bleibt natürlich jetzt dort. Wie es nicht anders müsste sein, meine Seele wollte ich eigentlich aufsparen für den nächsten Gegner. Ach, ich komme nicht an. So, genau, jetzt kommen die da. Sola. Nice, okay, die haben wir gut überstanden. Was kommt nochmal als nächstes? Zwei von denen. Ah, das sind die da. Mann, aus dem Weg, aus dem Weg, aus dem Weg. Ich muss da weg, ich muss einfach weg. Genau. Ich nuddle, das habe ich völlig vergessen. Gut, Quallenalarm wieder. Können wir ja wirklich schauen, dass wir schnell unser Leben gemütlich nachfüllen. Mann, mühsam. Dann können wir da aber nochmal ein Dings laufen lassen. Einen richtig geilen Furz, damit die auch noch Schaden bekommen ab dem. Pistole. Mann, jetzt gerade momentan kommen sie voll in mich rein. Das haben sie normalerweise nie so krass gemacht, wie sie es jetzt machen. Hallo? Du bist doch so eine kleine Ratte. Die Madde die. So, der Letzte. Komm jetzt. Tu doch jetzt nicht so schwierig. Und natürlich muss er noch mit dem letzten Gump in mich reinkommen, sonst wäre es ja langweilig. Ich habe nur gehört, wie meine Ausdünsten einen guten Schaden schon mal gemacht haben. So, komm, den Schaden nehme ich auf mich. Wir haben sowieso wieder mehr Seele am Start. Darum bin ich genauso froh, eben, dass wir jetzt unsere Seelenfänger mitgenommen haben. Da gehen wir zur Oberstufe, genau. Da kommt mein Hassgegner. Ohne den wäre es ja langweilig. Genau, jetzt haben wir wenigstens einen von denen mal weg. Ach, ich hasse die Flüge. Ich hasse sie. Ich kann das nicht noch mehr als erwähnen. Komm, da oben können wir unser Leben noch füllen. Ich glaube, das habe ich bis jetzt jedes Mal gemacht, wenn wir gegen die gekämpft haben. Nice. So, jetzt müssen wir schon schauen. Genau, jetzt kommen die Würmli wieder. Müssen wir einfach im richtigen Moment Platz wechseln und dann ist gut. Jetzt haben wir sogar noch zu wenig Seelen am Start, um wirklich unser Leben anzufüllen. Hä? Ich habe doch gegen runter gedrückt. So. Nice. Füllen wir nochmal das Leben an. Wir müssen schauen, dass wir wirklich mehr Seelen generieren, gerade momentan. Wieso rennst du plötzlich so weit? Mein Gott! Also jetzt gerade komme ich böse auf den Keks über. Ich muss mich ein bisschen mehr konzentrieren. Ja, dass ein Frissbeschisser mich noch tüpft, ist schon klar gewesen. So. Ja, und ich stehe genau am falschen Ort. Nein, komm. Oh Mann. Ich habe mich da, glaube ich, jetzt ziemlich dumm angestellt gegen den Schluss. Ich habe mich jetzt wirklich ziemlich dumm angestellt. Eigentlich sollte das ja gut machbar sein, aber jetzt habe ich mich wirklich ziemlich dumm angestellt. Kombination im Allgemeinen ist ja eigentlich nicht schlecht. Ich glaube, ich habe jetzt einfach wirklich schlecht gespielt, würde ich jetzt mal sagen. Besonders gegen den Schluss habe ich wirklich schlechter gespielt. Ich bin jetzt aber gerade am Überlegen, ob ich das da durch meinen ganz langen Nagel setze, dass ich mehr Chancen habe, in der Luft zu kämpfen. Und ich würde sagen, ich probiere das jetzt auch mal gerade so noch aus. Und dann schauen wir, ob wir das mal irgendwie anbekommen. So, dann nice. Dann schiessen wir uns noch schnell auf die andere Seite. Ui, kommt der Bildschirm noch nach. Jetzt habe ich gerade gedacht, hey, hey. So, und dann können wir da nämlich schnell noch mit unserem besten Kollegen, neuen besten Kollegen schwimmen. Dass wir auch genug Seelen mit dem Start haben. Und da würde ich sagen, dann versuchen wir das gerade nochmal. Versuchen wir das gerade nochmal, gegen die Lölis in den Kampf hineinzugehen. Und dann hoffe ich, dass wir das irgendwie mal noch anbekommen. Zotte, der Mächtige, du kannst bleiben, wo du bist. Wir machen uns jetzt auf den Weg nochmal in den Kampf. Wir haben es jetzt wirklich gar nicht weit geschafft. Ich bin ein bisschen enttäuscht. Aber ich würde sagen, nochmal ab in den Kampf. Prüfung der Narren. So. Schiesst uns gerade komplett durch? Ich glaube schon, ja. Ja, genau. So, let's go. Auf ein neues. So, oder? Nice, okay. Versuche mich jetzt auch ein bisschen, genau wegen diesen Flügen da habe ich gedacht, in der Luft hinein zu kämpfen. Ist, glaube ich, viel praktischer, wenn ich da ein bisschen mehr Reichweite habe. Komm. Du stirbst auch noch, dann füllen wir noch schon das Leben nach. Ich hätte das lieber gerne vorher schon gemacht. Genau, jetzt haben wir dann eigentlich jedes Mal die Flüge, die wir kämpfen in der Luft. Ah Mann! Der war dumm gewesen. Der war wirklich dumm gewesen. Der war noch dümmer gewesen. Ich glaube, jetzt stelle ich mich wieder ein bisschen dumm an. Ich würde sagen, wir haben jetzt genug Zeit, um mal wirklich das komplette Leben nochmal nachfüllen. So. So, du kommst direkt zu mir. Das ist schon mega nice und mega lieb von dir. So, aber ziehst mir noch ein Leben gegen den Schluss ab. Du bist doch ein Saftratte. So. Jetzt haben wir halt ein bisschen viel Schaden kassiert. Genau, und jetzt kommen die Sprengmeister. Da gehe ich jetzt einfach schnell gemütlich aus dem Weg. Die erledigen die Monster für uns. So, das sollte der letzte gewesen sein. Dann gehen wir jetzt runter, haben wir noch genug Zeit, um mindestens ein Leben nachfüllen. Und jetzt haben wir Quallenalarm. Also bis dahin war ja bis jetzt nie wirklich ein Problem gewesen. Wie? Hallo? So, da können wir ja gerade noch mal ein paar mehr. So, komm. Oh Mann! Ich lasse mich von denen gerade übelst viel treffen. Das ist mir wirklich noch nie passiert. Ich glaube, mein Spielskill ist gerade momentan einfach am Füdli. So. Ach Mann! Aber, oder sind die einfach besser geworden? So, da. So. Nice. Den wirklich jetzt mal nicht treffen lassen, zum Seelen anfüllen. Jawohl. Dann füllen wir noch schnell Leben an. Und dann gehen wir jetzt in den Luftkampf. Und jetzt hoffe ich natürlich, dass ich mit dem langen Nagel besser dran bin. Nice, ja. Ach Mann, wieso triffst du mich denn? Ach komm, Vereis. So. Füllen wir da schnell das Leben zuerst noch, bevor ich da. So. Jetzt kommen ja wieder die Würmli, da muss ich einfach gut schauen, dass ich dann einfach den Platz wechsle, aber das ist ja, sollte ja eigentlich keine Sache sein. So. Ja, jetzt habe ich spät gedrückt. So, la. Jetzt haben wir auch wieder ein bisschen genug Seelen am Start, also es sollte eigentlich gut machbar sein. So, la. Ich wollte eigentlich zuerst die. Genau. Hä, du müsstest schon lange kaputt sein. Wie hast du das so lange überlebt? Mache ich weniger Schaden, wenn ich den langen Nagel nehme? Ich bin mich das jetzt einfach gerade schon ein bisschen am Fragen. Boah! Komm, gehen wir schnell aus dem Weg raus. Komm, jetzt hauen wir von dem einfach ab. Wenn er uns abhauen lässt. Genau. Komm, stirb. Lass mich Leben anfüllen, bitte. So. Mann, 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 Mann. Ah, jetzt kommen. An das mag ich mich gerade gar nicht erinnern, ehrlich gesagt. So, sind die auch weg? Ich fülle mir schnell ein Leben an, sogar zwei, nice. Ah, jetzt haben wir noch Froschalarm, okay. Nice, wir haben eine Essenz bekommen. Nice, weiter so, mehr Essenzen. Jetzt kommt der da, genau. Aber gegen den haben wir jetzt langsam schon gutes Training eigentlich. So, das ist schnell gegangen. Genau, jetzt kommt da, glaube ich, der Magier, ja. Genau, jetzt kommt da der. Müssen wir schnell abhauen. So, la. Aber mich freut mich immer noch, ich habe wirklich immer noch das Gefühl, ich mache weniger Schaden. Und mich wundert es jetzt im Allgemeinen einfach, ob das daran liegt, wenn man einen langen Nagel mitnimmt, dass man weniger Schaden macht. So, la. Wenn man jetzt den Magier, jetzt haben sie die ja. Nice, okay. Leben anfüllen. Ah, jetzt kommst du nochmal. Ah, stimmt, du kommst jetzt nochmal mit dem Magier. Genau, der Magier ist jetzt futsch, jetzt bist nur noch du und ich. Dann schauen wir mal, welcher Löli von uns zwei besser abgeht. So. Hey, ich habe eigentlich genug schnell gedruckt. Ich habe eigentlich genug schnell gedruckt. Hä? Das kann gar nicht möglich sein. Stirb einfach, genau. So, Leben auffüllen. Egal, was passiert. So. Ich habe nichts mehr gesehen. Habe ich gegen dich auch schon mal gekämpft und gewonnen? Nice, okay. Nein, nicht Leben anfüllen, genau. Jetzt kommt da nämlich ein Käfer oben runter. Jetzt müssen wir einfach schauen. Also lebentechnisch sind wir plus minus, hoffe ich, einmal gut dran. Aber jetzt ist eher die Frage, in der Luft kämpfen, das wird die Herausforderung. In der Luft kämpfen, das wird unsere Herausforderung. Genau, jetzt geht's los. Genau, jetzt haben wir hier nämlich schon. Nein! Ah! Okay, wie lange muss ich denn da noch in der Luft kämpfen? Noch zwei Leben. Noch ein Leben. Und jetzt kommt der. Hey, der Luftkämpfen ist doch so gotte schlimm und schwierig. Das ist das Hindernis an dem Kolosseum. Sobald ich in der Luft bin, du kannst kein Leben mehr nachfüllen, du kannst gleichzeitig kein Dings mehr machen. Das ist eigentlich der Grund, warum ich die ganze Zeit überlegt habe, ob ich soll Schwarmblut mitnehmen soll, also dass ich einfach extra Leben habe. Aber ich würde sonst mal sagen, wir probieren doch das Ganze nochmal aus in der nächsten Folge. Wenn es wieder heisst, eine Runde Hollow Knight mit dem Schweizer. Ich hoffe, euch hat Spaß gemacht. Wenn ja, lasst doch ein Abo und ein Like da. Bis dann, danke vielmals und ciao.